Ja, Freunde, ich habe meinen Mini-Hobel heute mal ein bisschen umgebaut. So kann er auch horizontal hobeln. Natürlich ist mit dem kleinen Motor nicht der Wahnsinnsvorschub drin. Aber man sieht ja schon, ein paar Späne liegen da und ich zeige euch jetzt mal, wie es so funktioniert. Also man kann da schon Spänchen vor sich her schieben. Ich mache mal hier Platz, damit man auch sieht, was da so abgenommen wird. Hier wäre natürlich jetzt ein etwas schnellerer Motor, beziehungsweise das andere Netzteil, das vielleicht immer mit 24 Volt arbeiten kann. Vielleicht nicht ganz von Nachteil. Ich habe auch keine Ahnung, ob ich das jemals brauche, was ich hier gebaut habe. Aber sollte ich es mal brauchen, hätte ich es da. Ein Traum wäre ein Klapphalter für den Meißel, dass der beim Rückwärtslaufen nicht immer über das Material drüber brettert. Scheibenkleister.